Bist schon. Aber derek, moin miteinanner, servus, für dass ihr wieder zuschaut, gell? Heit haben wir wieder Formel 1. Grand Prix von Miami. Schön, dass ihr wieder zuschaut. Gell, wisst eh, Abo, liken, wisst eh, wie's läuft, gell? Wird eh wieder lustig, weil keiner kann wieder Auto fahren. Wir wei halt. Und ich bin auch dabei. Und der Gruber is auch dabei. Den wir ich auch nicht los. Ja, 300 Punkte, mit denen können wir eh nicht viel anfangen, gell? War nicht irgendwo eins mit 300 irgendwas schon? Boah, ich glaub nicht. Nicht? Kann ich mal schauen. 800, 900, 600. 355? Schei, das langt nicht. Zylinderkopf. Langt nicht. Ah, na, 370 kostet bei mir. Ja, dann fahren wir Miami. Fahren wir Miami. Kann nur wieder eine Gaudi werden. Ja, so ungefähr. Autodrom International. International. International Business. Oh, das war eine schöne Strecke. Ja, die hat schöne langgezogene Kurven. Und voll gerade. Ja. Als nächstes kommt Imola und dann ist aber schon Monaco. Freue mich tatsächlich auf Monaco. Ich weiß aber nicht, warum. Weil ich weiß, dass ich in der letzten Kurve noch vor Start-Ziel einfach wieder immer 100 Mal in die Band rein. Ja, so. In die schöne Postbande. Ja. Oh, wir haben sogar wieder Sprint A bei Rennen. Training, Sprint, Sprint, Qualifying. Oh, der Rest is alles schön. Also passt. Ja. Hast du Spezialisten? Du hast wieder keine Spezialisten nicht gemacht. Entschuldigung. Boah, unter 120 Grad, ja, schauen wir, ob wir es schaffen. Wird wahrscheinlich nicht funktionieren. Reifen. Aber der Fertigungsexperte ist eh schon auf Level 3. Über, ja, muss man Qualifying Position 11 schaffen, weil ERS kannst du wieder nicht hernehmen. Beinhaltet Sprint Qualifying, ja, passt. Ja. Und zwei Rennprogramme werden wir perfektionieren, das schaffen wir auch. Bringe während eines Rennens mehr als 50 Sekunden im fünften Gang. Das kriegen wir auch hin. Das haben wir auch. Dann auf, auf. Perfekt. Willkommen im Sunshine State. Miami ist bereit und auch wir sind bereit für das Training. Sunshine. Miami. Miami. Sunshine. Welcome to the Sunshine. Ja. So, was haben wir denn? Session Infos, Rennstart, Rennstrategie. Auf, auf. Losfahre! Losfahre! Während dieser Session werden wir zusätzliche Daten aufzeichnen. Mach dir keine Sorgen. Der Helmut ist auch wieder dabei, schau. Überprüfung der Teile, ob sie ihren Spezifikationen gerecht werden. Hol noch nicht alles aus dem Auto raus, die Strecke ist noch ganz frisch. Fahr erst mal ein paar entspannte Runden. Bist du wieder vor mir draußen? Ja, irgendeiner ist schon wieder draußen. Ich glaub, dass das Verstappen bestimmt. Der von der Perez normalerweise so. Oh, das ist die, oh, das ist das gewesen. Oh nein, das ist die Kurven. Die kann ich nicht. Alle, ich fahr dran, du fährst gebannt. Oh. Was tust du denn? Du hast zugemacht, ich war schon drin. Das ist wieder toll, wenn man das Lenkrad wieder wegfällt. Dass du es immer noch festgespackst hast. Ah, verbremst. Ah, das, Verwarnung. Ja. Das kann ich jetzt auch mal den noch vorne nicht kriegen. Jetzt schnappt er einen T-Shirt. Der Ricciardo, schau hin. Ja, ui, den haben wir wirklich alles mit. Ja, Daniel Ricciardo. Ricciardo. Nee. Oh, Leben. Ja, Ideallinie war's jetzt net, aber verlangt aa koaner. Komm, schon wieder Verwarnung. Oh ja. Weil bin ich gar net über die Streck gefahren. Oh, Leben, da musst du wieder heben an der Kurven. So mit DRS. Ich glaub, dass bei dir aa hilft, dass du so schnell bist. Ja. Entschuldigung. Ich bin wieder hinten eingeflogen, gell? Ja. Ja, verzähl weiter. Weil du den automatischen ERS-Modus aa hast. Weißt du, wenn an die dran kommen, ja, schalt der automatisch schon mal Hotlap oder so ein. Ja, fahr vorbei. Herrgott. In welchen Gang nimmst denn du die Kurven? Keine Ahnung, ich fahr einfach um und schalt so weit runter, bis es grün wird. So. Können wir da gleich wieder hin? Und gleich wieder heben. Und heben. Wo ist denn der Boxeneinfahrt? Oh, das ist da vorne so ein kurzes Stück. Ja. Sau zu früh eingelenkt. Ach, zefix. Das Ziel immer wieder. Es wird auf jeden Fall interessant zum Überholen, oder? Ja, gar net. Im ersten, du kannst nur im ersten Sektor überholen. Da in die Kurven. Ja. Dritten Gang noch mit die Kurven. Ich fahr im sechsten. Aber auch grad, weil er grad auf Vollgas war. Ah Gott, na. Alter, meine Reifen haben da jetzt schon wieder 20 Prozent. Ja. Komm ich wieder net um da. Zefix. Gestern auf heit 's Lerner. Aber gestern haben wir gar net gestreamt. Von Samstag. Von Samstag auf heit wieder das Phone verlieren. Gott, was du, Renny? Ich weiß net. Ist ja ein Zustand. Alter. Muss doch viel weiter vorher bremsen schon. Fahr jetzt langsam, dass meine Reifen nicht so beschädigt werden. Ich möcht den Ideallinienbonus noch holen. Perez, Platz mache. Ich hoff, ich hab di net aufgehalten. Na, na. Die Zeit is wurscht, es geht nur um den Ideallinienbonus. Oh, ich glaub, dass ich davor schon wieder zu weit weg war von der Ideallinie. Heben, ummer heben und gleich wieder ummer heben. Ach, ich han vergessen zu bremsen. Gasly, tut mir leid, aber ich han di als Banden braucht. Das war jetzt mehr wie fahrlässig. Wie die meiste Zeit, wenn du fährst. Hey, ich han den Bonus net gekriegt oder hab ich den vorher schon abgeschlossen? Kann sein, dass du vorher schon abgeschlossen hast. Wurscht. Wie, das dauert schnell. Wie immer da. Auf, auf, du, du, du. Auf, auf? Auf, auf. Herrgott, na. Ich mach jetzt Qualifying-Tempo noch auf die roten Reifen. Was, wollen wir zweimal auf deiner fahren? Ja, sonst hast du grad wieder Gelbe dabei. Da tät ich dann das Reifenmanagement drauf fahren. Alter, meine haben schon 30 Prozent. Oh, meine glaub ich, ja. Das Qualifying-Tempo kann man noch schaffen drauf. 23 hab ich. So. Jetzt fahren wir rein in die Box. So. Noch eine kleine Anmerkung. Wenn ihr natürlich en Gruber sei Sicht auch sehen möchtet, er streamt zwar jetzt nicht auf Twitch, aber er nimmt natürlich auch nebenbei auf. Es könnt ihr natürlich auch seine Sichten auf YouTube dann anschauen. Wegen Werbung in sozialer Ebene. Gleiche gilt für den Olli. Olli lohnt seine Streams im Nachhinein auch auf YouTube auf. Genauso wie auf seine Social Media Kanäle, TikTok, Instagram, gibt's dann noch also ganz lustige Clips, was alles so passiert ist. Wie zum Beispiel das eine Moment mit dem Gasly jetzt grad schon wieder, was absolut fahrlässig war. Ja, aber wieder. Na, die Ideallinie hab ich nicht geschafft. Aber Qualifying-Tempo ist ziemlich viel los jetzt auf der Straße. Hilft nicht. Aber danke für deine Werbung grad. Ja. Ich ziehe meinen Hut vor dir. Ja. So wie gestern beim Dartspielen. Ja. Aber mit den neuen Flights, die was du mir jetzt gedruckt hast, da kann's tatsächlich besser laufen. Ja. Weil schöner stecken. Machen wir dann nochmal einen IRL-Stream Dart spielen. Ja. Was hältst du denn davon? IRL-Stream Dart spielen oder irgendwie sowas? Haut mal einen Senf dazu aus, das würde mich interessieren. Schreibt's auch in den Chat, ja. Wieder vorne. Gib schon wieder nicht um die Kurve nochmal, gell? Ich bin schon wieder sauber zu langsam. Ja, ist eh nur Training, aber ist ja jetzt dann gleich wieder im Sprint. Das im Sprint, das ist, wenn du im Sprint hinten startest jetzt dann, ist wieder 7 Runden oder so. Das wird schwer zum Überholen. Glaub ich. Ja, Hamilton. Komm. Den Hamilton krieg ich schon. Ah, die brav. So. Jetzt hab ich noch mit zwei vor mir. Wie fahrt der auf Zeit, wenn jetzt Qualifying fahrt? Boah, ich hab's gerade so geschafft. Alter, von Qualifying Tempo erstmal alles rot. Ich hab jetzt grad Reifenmanagement gemacht. Auch wenn's lila, sofort wieder rot. Ah, ich hab's Qualifying-Tempo gemacht, stimmt. Das war bei mir auch permanent rot eigentlich. Fahr vorbei. Oh ja, ich komm um Kurven net um. Ach Gott, na. Jetzt is wurscht, jetzt bin ich da auf dem Roten. Jetzt 7 Sekunden im Minus. 0,7 Sekunden. Ja, verbremst. Ach Mann. Das Qualifying hab ich verkackt. Also dermaßen. Ja, bis jetzt geht's eigentlich. Also ich bin durchgekommen. Weiß zwar nicht, ob ich meine Zusatzdinger geschafft hab. Ich hab gar nix geschafft, wahrscheinlich. Ja, Zeit hab ich auch geschafft, aber wir haben leider nicht bekommen, was wir brauchen. Ergebnis 17., Alter. Ja. Traurig. Ja, die Reifen haben ja komplett abgefahren jetzt. Wir haben 38 Prozent. Das hätte man gleich am Anfang machen müssen. Ich mein, wir haben einen zweiten Satz Reifen. Ja, wurscht. Was ist das andere jetzt? Benzinmanagement. Reifenmanagement. Ja, kann man heute. Ja, da haben wir mit, also Mediums. Ja. Na, warte, weiße haben wir. Oder hast du gelbe? Ja, gelbe. Ich hab weiße. Wo hab ich weiße? Außer es hat sich bei mir die Zeit geändert. Ach so, weil ich im Ding. Ah, ja, ich hab auch weiße, Entschuldigung. Ich hab mich verschaut. Ich hab gemeint, die gelben könnten auch, dabei sind die nicht verfügbar. Ja. Jetzt aus können, dass ich quasi fürs Qualifying gar keine gelbe nicht hab. Russell, ist die. Oh, wieder. Was war denn das jetzt? Ich drück auf Bremse und ich fahr einfach weiter. Ja, ja, Banden. Ich weiß nicht, ich hab die nicht angeschoben. Nein, nein, ich bin einfach in Banden gefahren. Aber Werbung ist jetzt auch deaktiviert. Ich muss nochmal schnell aufs Handy schauen, weil ich eine Nachricht für morgen gekriegt hab. Normalerweise, oder? Was? Werbung ist jetzt normalerweise für alle deaktiviert. Ich glaub schon. Zumindest steht kein Countdown nicht da. Ja. Die Leute sollen da Spaß haben und zuschauen. Die ganze Zeit Werbung schauen. Genau. Qualifying, 1 von 5, Alter. Hätte man mindestens Neunter werden müssen. Ach Gott, na. Nein! Stopp! Jetzt war die mit die Roten ausgefahren. Alles bereit? Dann los. Williams Racing. Allein deswegen möcht ich mir schon das 25er kaufen, weil wir da ein Audi-Team machen können. Oder Audi-Team fahren können. Ja, aber erst wenn das Update für 6, wenn das 26er Update dann draußen ist. Find ich aber auch ein wenig blöd, dass sie quasi kein neues Spiel bringen, sondern einfach nur das Update. Find ich gut, weil du einfach 80 Euro sparst, ganz ehrlich. Ja, aber du musst das Update, das Ding auch kaufen, oder nicht? Das DLC ja, da. Das Livery Update kann man nicht vorstellen, ja gut, EA. Ja, also ob das DLC 80 Euro kostet oder das komplette Spiel mit 2026. Nein, so teuer mein ich wird's gar nicht. Schätze 20, 25 Euro kostet's. Wurscht, ich hab Spaß am 24er. Da die Temperatur für die Reifen so wichtig ist, sind Abkühlungsrunden nach einer Push-Lap unerlässlich, um die Reifen nicht zu stark zu beanspruchen und die Batterie wieder aufzuladen. 25er, mein ich, ist ja nur die Ding drin, die Karriere, wo du quasi dein eigenes Team machen kannst und dann trotzdem Koop fahren kannst. Was denn? Ich hab's 25er nicht. Das ist da so. Ich auch nicht. Aber da haben wir doch mal gegoogelt gehabt, weil wir mal schauen wollten, ob wir's fahren können. Meine Teamkarriere Koop. Aber es geht ja leider nicht. Ach so, ja. Reifenmanager ist so wieder, dass du nicht so stark in Kurven reinfährst. Da tust du rein. Schon wieder in die Rolex eingefahren. Gelber Sektor hast du auf jeden Fall jetzt gehabt. Hä? Gelber Sektor war hinter mir. Ja. Bin schon wieder einfach nur im Band eingefahren. Wir kommen dicht an unsere Zielzeiten heran. Lass uns nachsehen, wo wir noch etwas Zeit rausholen können. Also vom Vergleich zum Samstag fahr ich, willst du auch das erste Mal in dem Auto jetzt sitzen? Ach, so stehen. Piastri, verpiss dich. Danke. Eine Kraft hast du gehört. Verbremst. Ah Gott, na. Weil normalerweise hätt's mir d'Achs jetzt weggebrochen, also einfach gegen Banden gefahren wieder. Ja. Ich schalte jetzt mal eins, zwei, aber ich schalte jetzt mal komplett in neutral rein. Wieder zu spät bremst. Wenn wir diese Zeit nicht verbessern können, sollten wir das Programm wiederholen. Mal wieder so einen geilen Kampf haben wie letztes Mal. Im Sprint bestimmt, aber im Hauptrennen wahrscheinlich dann wieder nimmer. Ah, bei der Map kommt's wieder ganz drauf an, was wir beide für Fehler machen. Ohne jetzt zu sagen, dass auf deine Fehler drauf ankommt. Ich weiß, was ich für Fehler die ganze Zeit mach. Oh, gute Scheibe, gute Scheibe. Gute Zeit, gute Zeit. Schöne, saubere Runden. Langsam eine Kurven. Vorher bremsen. Eine Box. Ja. So, ich bin durch. Schau dir das an. Was für eine schöne, saubere Runde. Programm abgeschlossen. Gute Arbeit. Wir haben in diesem Durchlauf einige exzellente Daten erhalten. Also, komm zurück in die Garage und ich zeig dir die Zahlen. Klack, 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 klack. Dann der Reifen und so. Ist die Session beenden, oder? Wenn du durch bist, können wir Session beenden, ja. Ja, Qualifying-Tempo hab ich halt nicht geschafft. Möchtest du es nochmal fahren, oder ist dir wurscht? Ja, ich kann's nur mit Weiße fahren dann. Oh, das ist, glaub ich, schwierig. Qualifying Tempo hab ich auch nur 3 von 5. Ich hab 1 von 5 und das einzigste Entwicklerbonus. Ich bin 17. geworden. Ja, das ist schon wieder. Ich fahr in Box zurück. Dann fahren wir das Sprint-Qualifying, ist gescheiter. Können wir machen, ja. Aber dann Oliver ein wenig zu. Jetzt darfst du nicht in die Bande eincrashen. Jetzt hängt die meine Zuschauer auch. Oh, wie er zittert. Da ist der Box schon, gell? Voll über den Teer über. Ist eigentlich irgendein neues, ist heute ein Video online gekommen? Ja. Was denn für eins? Minecraft. All the Mods 10 in the Sky. Uh, muss ich noch eine Story machen? Da nicht schon. Und der Reupload vom Twitch-Stream GTA 5 RP ist gekommen. Ja, noch. Willst du überspringen? Ach so, Entschuldigung. Ich hätt jetzt mir die Vorlage vom letzten Mal ausgesucht, aber die ist nimmer da. Ja, kannst du später auch noch machen, oder? Wir müssen jetzt schon wieder neu machen. Wegen doof. Leider ja. Uh, 778 Punkte. Auch kleine. Was haben wir nei? Wir haben fast nichts mehr, was man. Es ist eigentlich nur Antrieb, was man verbessern kann. Aber im Antrieb haben wir sowieso gut. Schauen wir gleich mal. Aerodynamik war halt noch. Eigentlich gehört das Chassis noch verbessert. Da kann man uns Hydraulik kaufen. Also Strapazierfähigkeit haben wir etwas. Na? Na, Strapazier haben wir nicht. Also möglich war halt Antrieb und Aerodynamik war halt da, ja. Ja, holen wir die Hydraulik, weil Chassis haben wir wirklich auch gar nichts. Aber eigentlich haben wir beim Chassis wirklich alles fast eins. Zwei Dinger fehlen noch. Fünf Dinger fehlen beim Chassis noch. Boah, also DRS maximale Spaltbreite da natürlich auch voll ausreißen, gell? Bei Antrieb? Ja, Aerodynamik. Ja, jo. Wie schauen wir denn da aus? Da haben wir Erster. Nein, haben wir nicht. Da waren wir dann ungefähr vor McLaren oder so. Das nächste war schon der Halo dann. Ja, das ist ein Halo, der hat man dann freischalten als nächstes. Ja. Alter, dann mach ich. Da unten. Ja. Ah, der bringt nicht viel. Ja, aber den schalten wir frei, wenn wir das DRS maximale Spaltbreite machen. Ich glaub, dass das gar nicht so schlecht wäre, wenn wir das dann als nächstes in Angriff nehmen. Da sind noch, haben aber 870 Punkte. Sparen mer noch. Also, du hast noch gar net ausgegeben. Ich hab noch gar nix ausgegeben. Also, ich hab gemeint, du hast die traurig gemacht. Nein. Ich hab jetzt noch gewart. Das sparen mer uns noch. Nein, Hydraulik war mer auch von McLaren dann, gell? Was kriegen mer do freigeschalt? Bremsscheibenbreite und Position des Tanks. Gibt da grad frei. Uh, Bremsscheibenbreite, das war geil. Bremsen is von Haus aus ein wenig besser, weil das is ja Wahnsinn, was mer aktuell Bremsen haben. Ja, dann mach ich Hydraulik. Ja. Ich hab Hydraulik gemacht. Ja. Haben mer sogar fast vor Mercedes dann, glaub ich. Ja. Wie schaut denn der Auto eigentlich aus vom Motor? Vom Motor. Verbrennungsmotor. So, ja. 29 Prozent. Insgesamt? Ja. Bin ich bei 24 aktuell. Dann. Wie viele Runden hast du drauf? 371. Na, 583. Was? Oder? Erwartete Lebensdauer 371 Runden. Nein, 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 du musst da, is ja rechts, oder? Ach so, 212 Runden. Ah, ich hab 198, deswegen hast du schon ein wenig mehr. Ja, ein paar Runden mehr wie du, ja. Ja, weil ich zweimal gecrasht bin. Wurscht, der halt schon noch. Getriebe hat 36. Weiß ich gar nicht. Weil der Energiespeicher hat auch schon wieder 28, das is richtig beschissen. Getriebe hat. Scheiße, was sag ich jetzt das nochmal? Ich bin grad 33. Ich hab noch all die, ja, weil ich mehr Runden hab wie du. Ja. Ja, dann mei nächste Session. Jo. Willkommen zurück in Miami und willkommen zum Qualifying. Heute zählt nur die reine Geschwindigkeit. Die Frage ist, wer hat das Zeug für die Pole Position? Wer hat das Zeug für die Pole Position? Natürlich ich. Genau. Du wieder. Alles fertig. Mechaniker, bitte weg vom Auto. Wir sind startbereit. Session Info. Was haben wir? Softs. Passt. Auße. Hä? Darf ich jetzt endlich ausfahren? Als ob du jetzt nochmal aus darfst. Und die anderen drei auch vor uns sind. Scheiße. Die dürfen wir aber gleich überholen. Uh, Gasly hat Probleme. Ich hab noch gerammt. Egal. Ramm nicht, wenn du kriegst, 5. Platz Grid. Gasly, hast du gekriegt, oder wie? Nein, noch nicht. Ach so. Gasly? Verschuur, grüß dich. Oh, er bleibt ja direkt stehen. Wen haben wir noch vor uns? Einen Haas. Ich hab dich jetzt weggerammt. Ehrlich? Du vor mir so in Kurven runnerbremst hast. Ich hab Kurven ein wenig besser geschnitten wie du. Einen davon kriegen wir wahrscheinlich nochmal. Ah, und dann schön Windschatten für dich. Albon. Entschuldigung. Bist du schon wieder hinten eingefahren? Ja. Weil du so viel bremst. Ja, sonst komm ich nicht um. Oh, saustark übertrieben. Danke, Leclerc. Ja, Albon, bitte, bitte, lass mich vorbei. Bitte, bitte, bitte. Das war. Ich bin im Feuer eingefahren. Aber jetzt hab ich wenigstens freie Bahn. Ich muss auf den Zipfel nicht aufpassen. Ole, bleibst du do steh? Hä? Bin ich aa net steh geblieben. Probier, dass ich do umkomm. Ich komm net um, ich komm net um. Valtteri Bottas. Alle machst du zu. Als ob du e Hundertstel schneller bist wie ich. Du, was hast denn du Sau? 5 Grad Gridstrafe soll ich kriegen, weil's du sechsmal weggerammt hast jetzt schon. Was soll ich machen, wenn's mir einfach zuziehst? Wir haben nur noch Benzin für eine Runde. Also, jetzt so schnell fährst wie ich, dann sollst du's haben, die Runden. Ich fahr net schnell, weil ich kein Batterie net han. Und kein Sprit net. Abkürzung. Hast du Abkürzung gekriegt? Verwarnung, ja. Wo ist denn die Gridstrafe? Krieg ich net, weil ich ein vorbildlicher Fahrer bin. Ja, ja. Teammate 6 mir iPhone. Genau gesehen, wie's du in die Bande rein bist jetzt grad. Ja, Officer, das kann ich mir gar nicht vorstellen. Jetzt geh. Bring die. Wart halt einmal e wenig. Hättest du noch warten können, bis du reinfährst. Oh, freilich. Da fährt er so langsam und dann soll ich warten. Ich glaub, bei dir hackt's. Ja, hackt gesagt. Ja, können wir Session beenden, oder? Ja, tät ich auch sagen. Fahren wir die Rennen. Fahren wir das Sprintrennen. Ja, hier. E Hundertelftel. 0111. E Hundertelftel. E Hundertelftel? Ja, so unverdient. Das sehen wir jetzt dann schon. Du wirst ja schon sehen, in den ersten Kurven hau ich dich so weg. Nein, wir haben ein Teammate. Und dann hol ich's von hinten wieder auf und bist gleichzeitig Fahrer des Tages. Genau. Da scheiß ich auf Fahrer des Tages, weil es keine Extrapunkte nicht gibt. Oh, ich tu jetzt schnell mein Pulli oba. Ich wart noch bis zur dritten Kurve und dann sagt er: „Ach, mein Lenkrad. Ich hab mein Lenkrad verloren.“ Mit nächste Session, bin schon da. Dü, dü. Die Strecke ist nass und es wird wohl noch weiter so stark regnen. Ja, vor allem regnt's jetzt. Die Teams müssen sich also auf ein schwieriges Kacke. Ja, ist nur Sprint. Kommen wir nun zur Startreihenfolge für das heutige Sprintrennen. Oh, stark geriecht, jetzt pass auf. Der Falke startet aus der Pole Position und der Habicht macht die erste Reihe komplett. Vom ersten Einführungsrunde. Ah, das auch noch. Rennstrategie. Ah, brauchen wir nicht so viel Sprit. Auskuppeln. Los, los, los! Kannst bitte viere fahren? Ja. Versuch einmal in jeden Gang zu schalten. Wir müssen vor dem Start sichergehen, dass die Kupplung funktioniert. Sicher, dass Intermediates so eine richtige Lösung hat. Aber der Motor darf nicht zu heiß werden, also pass auf, dass die Drehzahl nicht zu hoch wird. Ja, hast schon Grip. Grip, Alter. Kummen die Kurven schun widder net um. So, an jeden Gang hab ich eigschalt. Getriebe hat Temperatur. Du machst das gut, weiter so. Wir rechnen mit weiteren 10 Minuten Regen. 10 Minuten. Ey, das wird en Fehler, gell? Und du bist ganz hinten. En Fehler und du kannst das komplette Sprintrennen vergessen. Bots können bestimmt wieder ein wenig besser fahren. Reifen schön warm fahren. Alter, du musst so langsam da rumfahren um die Kurven, dass er nicht drüber schiebt. Ja. Schön geparkt. Versuch gut wegzukommen, wenn es losgeht. Boah, ich hab zum ersten Mal geil geparkt, gell? Die restlichen Fahrer nehmen ihre Positionen ein. Gedulde dich und achte auf die Startampel. 0,1, scheiße. Ey, die kemmen jetzt erst Vierer. Aber wir haben ja auch vorangedüst wie zwei Idioten. Scheiße, ich hab mein Ding nimmer raufgestellt. Mein elektronischen Ding. Ich hab kein ERS net. Ich kann's jetzt auch nimmer reischalten vor dem Start. Ja, brauchst du eh net. Ist ja nur Sprint. Was sagst jetzt du? Aber einen geilen Start brauchst du trotzdem. Siehst du, weil hier gleich Rechtskurven ist und ich bin innen. Oh, ist mir doch wurscht. Gas, gib Gas, gib Gas. Ich kann nicht mehr Gas geben, Reifen rampen durch. War grad e Müh hinter dir. Na, Alter, jetzt hab ich bremsen müssen. Was tust denn? Ich muss auch bremsen. Da ist rot. Ich trag's jetzt aus. Ich fahr schon mehr quer. Okay, bin ich quer gestanden. Wir haben die Kurven bei nicht schön umgekommen. Hey, der ist jetzt echt langweilig. Zu sein? Was denn? Bei mir vorne so Wegbräder. Ja. Aber ich, wo ich so gesenkte Sau, die nicht fahren kann. Ja, absolut keine Chance, nicht an die dran zu kommen, weil du einfach schnell, viel schneller wegkommst. Weil ich's einfach drauf hab. Ja. Es kann sein, dass du etwas untersteuerst, da du im Windschatten des vorausfahrenden Autos bist. Ich weiß, dass ich Versuch, so schnell wie möglich vorbeizukommen. Ich weiß, dass ich vorbei muss am Gruber, aber ich komm da nicht vorbei da. Soll ich die Quest vorbeilassen? Ja. Han keine Quest, das hat der Chef einfach kurz so gesagt. Ach so. Oh, erster Sektor lila. Ja, ich weiß nicht, aber meiner lila ist. Meiner ist lila. Boah, das war kurz vor Bande. Zwoater Sektor gröa. Zwoater Sektor lila. Boah, ja, bin die Kurv net umgekommen. Die Reifen sind noch in gutem Zustand. 40,4. Aber jetzt ein Wahnsinn, wenn ich jetzt schon Probleme mit der Reifenabnutzung hätt. Reifenabnutzung geht halt eh noch net so stark so. Rest 4 Prozent. Es regnet und Vollström. Zu mir hat er grad gesagt, mach dir keine Sorgen um deine Reifen, wir haben noch keine Abnutzung. Ja. Es regnet noch 10 Minuten. Das ist wurscht. Du gewinnst pro Runde mehrere Sekunden Abstand zu deinem Hintermann. Weiter so. Die Temperatur, ja, interessant. Ja, die ganze Zeit wegbricht. Ach, keine Verwarnung, schiebt er die sonst wo hin. Aber mehr wie im Rahmen. Oh, sauber zu spät bremst. 40,1. Was hast du geholt? 39,0. Oida. Kannst nur Sekunden schneller sein. Weil ich fahr wieder gesenkt wie Sau. Das Kurven fallen mir schon ein. Ruhig, gelassen, völlig entspannt. Wir sind für den Moment immer noch zufrieden mit den Reifen. Okay, dass du für den Moment noch zufrieden bist mit den Reifen. Überhaupt net. Nur gelbe Sektoren. Oh, ich han das Internetsymbol. Ja, ich seh mer im Stream net, das is genau unter der Facecam, glaub ich. Oh, schade. Leider keine Bestzeit net, obwohl der zweite Sektor lila is. Ich bin ja Sekunden langsamer worden. Bin Sekunden langsam, ich hab noch meine Bestzeit. Oh, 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 oh. Gleich wie am Samstag. Ich fahr davor, du kommst net nach, jetzt haben wir's Gleiche wieder. Was dann? Ja, jetzt gleich zum Samstag, wo ich einfach davor gefahren bin im Sprint. Da warst das du, wo ich einfach nicht nachgekommen bin. Ja, is das Gleiche jetzt, ja. Ja, mit dem Internetsymbol, wenn ich das schon wieder hab, brauch ich gar net weitermachen. Weil dann wär ich wieder, bist wieder nur zurückgesetzt. Bis jetzt dann weit noch nix. Das haben wir doch letztes Mal auch gehabt. Beide. Nein, mir hat's Rad. Ja, hast eh en Abstand auf Verstappen. So. Vorletzte Runden. Die nochmal Sekunden langsam, obwohl der erste Sektor größer wird. Okay, mir hat's aber auch Rad jetzt. Ich war jetzt 1 Sekunde langsamer. Du vergrößerst die Lücke zu deinem Hintermann um 5 Zehntel pro Runde. Und Verstappen 5 Zehntel pro Runde davor. Und 5 Zehntel is eigentlich net viel. Erster Sektor lila. Alter. Erster Sektor lila. Oh weh. Das Problem is, weil du am dritten Sektor viel schöner fahren kannst. Mit der Batterie wie ich. Weil du's einschalten kannst, wenn's is. Ja. Ja, die kann ich vergessen. Zweiter rausgekommen. Nein, ich bin eingeblankt. Komm, push, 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 push. Und? Zweiter Sektor grün. DRS überholen. Komm, auf geht's. Ja, das is. Wenn ich auf der langen Geraden hab ich keine Chance mehr. Weiß ich gar nicht, ob sich das nicht automatisch einschaltet. Nein, bei mir nicht. Ups. Alter, noch mehr um 0,5 Sekunden schneller. Letzte Runde, letzte Runde, gib Gas. 39,3. Was hast du gehabt? 38,5. Alter. Wie machst du das? Ich möcht die Zeit sehen, die du im dritten Sektor fährst. Weil es sind nur noch die langen Geraden und die Kurven am Ende. Hab schon wieder erster Sektor lila. Ah, erster Sektor gelb. Sehr wurscht. So, warte. Zweiter Platz is auch okay. Zweiter Sektor lila. Oh weh, jetzt kommt er nochmal. Nein, der erste Sektor gelb is. Yes, yes, yes! Lasst was hören, Leute! 37,8. Zeigt Zeit nicht von meiner letzten Runden. Schade. Aber natürlich bist du Fahrer des Tages. Ich hab keinen überholt. Ja, doch, mir am Start war in der ersten Kurve kurz mal erst, aber. Das stimmt. Die anderen haben sie gar nicht überholt, oder wie? Möcht die Zeit sehen. Ah, ich glaub, es steht jetzt nicht da. Nein, die Zeit von der letzten Runde seh ich nicht. Schade. Aber 7 Hundertstel bist schneller. Ja. 9 Sekunden hast du rausgefahren auf mich, Alter. Stimmt mit dir nicht. Ah, du hast die Draht. Du hast jetzt verloren. 2 Sekunden. Oder 3. Weil von 5 auf 8 dann aufgegangen ist. Soll ich's wieder spannend machen? Soll ich wieder von hinten starten? Das ist dir überlassen. Ich fahr gleich gescheit. So, nämlich wieder ein wenig etwas zum Fahren und auf 20 Runden. Ah, diesmal hab ich kein Glück mit dem Reifenpoker, gell? Anders tät ich die nie einholen. Willkommen zurück in Miami und willkommen zum Qualifying. Fertig. Bereit. Ossi, komm. Ossi, fahren. Qualifying. Ich hab's auch schon gedruckt. Nein. Warum kannst du jetzt mit vor mir ausfahren? Ich check's nicht. Irgendein HAS-Team ist schon da. Bist also HAS, das heißt Haas. Haas. Ich wollt jetzt nicht Haas sagen. Stimmt, der Albon wieder. Nein. Geh, überhol, komm. Bei dem Rückspiegel seh. Ohne Energie? Boah. Alter, Alter, du hast mir voll den Renner gegeben. Ich hab 5 Platz Gridstrafe gekriegt, als wie du am Band einhaust. Willst mich du verarschen? Ups, ich hab einen Bremspunkt versäumt. Ich hab noch mehr Platzstrafe gekriegt. Ich hab Du hast auch zweimal angezeigt. Ich hab zwei Gridstrafen gekriegt. Bist du ein Wichser? Ups. Ups. Oh, verbremst. Alter, jetzt will ich vorbeilassen. Wir fahren wieder in der typischen Online-Lobby, gell? Ja. Ich bin jetzt einfach, halt einfach nur durchgedrückt jetzt. Ich wollt nicht von der Bremse runter. Nicht vom Gas runter. Ey, der Gruber ist mir nicht eingefahren. Arigato, musst du mal durch. Oh, ich bin in die Band rein. Ja, herzlichen Glückwunsch zum ersten Platz. Warum? Kannst du auch machen. Wollt noch mal Runden. Hülkenberg. Hülkenberg. Zum ersten Platz, ja. Plus Gridstrafe, gell? Naja, Test beenden. Ja. a beenden? Un ich fahr jetzt noch in die Box. Nimm jetzt die eine Runde auf der Streck nochmal noch mit. Weil ich sowieso vom 10. Platz start. Ja, Alter, jede Banden, komm. Alter, ich bin über eine Sekunde langsamer jetzt. Und zack, noch mal eine. Und zack, noch mal eine, komm. Ah, so. Fast. Ah, noch mal eine. Und zack, noch mal. Zwei Runden kommen wir mit dem Benzin noch aus. Oh, Rücken. Gibt wieder fett Minuspunkte, oder? Ach. Alter. Das, was du wieder da hast. Beide jeweils 10 Gridpunkte gekriegt. Haben wir wirklich 10 Platz Gridstrafe gekriegt jetzt? Ja, beide. Weil du beim Rückwärtsfahren, nachdem du mir in Banden geschoben hast, bist du a in der Banden dann gewesen. Dann bist du nimmer unsichtbar gewesen. Beim Rückwärtsfahren hast du mich wieder weggeschoben. Alter, ich bin Tempo 91. Alter, ich bin Tempo 82. Das ist unfair, Alter. Tempo 91, weißt du, wie viel mehr Bonus du dann hast? Weiß gar nicht, ob das zählt. Da haben wir doch schon mal nachgeschaut gehabt, oder nicht? Weiß ich nicht. Ich glaub gar nicht, dass das gezählt hat. Du hast eine Strafe für Kollision mit einem anderen Fahrer erhalten. Du wurdest 10 Plätze zurückgeschoben. Wer war wahrscheinlich der andere Fahrer? Weiß nicht. Ja, ganz komischer. Kenn ich nicht. Ein ganz komischer. Der beste Fahrer, den was gibt. Ja. Max Verstappen 2.0. Genau. Die Formel 1 ist im Sunshine State angekommen und wir freuen uns auf atemberaubende Sonnenuntergänge, sanfte Brisen, warme Gewässer und einen fantastischen Renntag am Miami International Autodrome. 30 Grad, bedeckt, trocken. Gehen wir die. Bei mir ist heute ein. Ja, ach. Acht rot. Acht rot. 12 gelb hört sich nicht schlecht an. 12 gelb ist voll viel, gell? Meinst? Na ja, es geht. Ich glaub, ich nemm 12 weiß. Na, dann nimmst du die Alternative. Schau mal, wer schneller ist. Du bist schneller. Mit den gelben Reifen ja, aber wenn sie sie annutzt, bist du wieder schneller. 21,3 Runden Sprit nehmen wir mit. So weit hinten starten. Position halten. Oh, ich bin einfach viere gefahren jetzt. Die Kupplung funktioniert und das Getriebe reagiert normal. Ah, schön. Vergiss nicht, die Reifen und Bremsen aufzuwärmen. Tu das während dieser Runde. Kollision mit Hamilton. Hat sich zurückgesetzt? Ja. Ich hab den doch nicht einmal berührt. Gasly eingefahren. Hallo. Steh hinter dir. Super. Müssen wir eine Stunde warten, bis die da rumgefahren haben. Und weil wir davon wie die letzten Idioten. Ah, der Stroll hat mich sogar noch überholt, gell? Beim Platz 12. Ja. Is dann der noch a schnellere Zeit gefahren wie ri so quasi? Na. Kann net sei. Na. Scheiß. Na, der is einfach, wir haben ja zurückgesetzt worden und der war quasi einfach nur zeittechnisch dazwischen. Jetzt keimen se zusammen. So, mach di bereit. Hörst du? Olli. Sorry, so. Oh Gott. Oh, ich hab voll eingeholt. Alter, unerlaubtes Überholen. Lass dich wieder zurückfallen, sonst werden wir bestraft. Alter. Ich soll zwo durchlassen und net alle. Einfach einedrängeln da. Entschuldigung, ich muss da mit durch. Danke. Wir haben schon wieder unerlaubtes Überholen gehabt. Na, Hamilton, du überholst mich net. Dein Kack-Ferrari da. Das is a reine Kollisionsparty da, Alter. Oh ja. Hauptsach ich schau in den Stream von dir rein, du fährst selber in Banden rein. Ah, der hat bremst. Mann. Bin ich selber schuld jetzt gewesen. Was? Bin Letzter! Was ist Okay, kein guter Start. Wir müssen wieder Der andere hat mir in Banden eingedrückt, wo ich ihn überholt hab. Das DRS wird in dieser Runde aktiviert. Du kannst es nutzen, wenn du höchstens 1 Sekunde hinter dem Wagen vor dir und in der DRS-Zone bist. Und er fährt den so wie ich die ganze Zeit vor. Jetzt kommt Russell. Komm mal durch. Ah, Dirty Air, wer kennt's nicht? Na. Ich fahr. Gut gemacht. Damit liegst du einen Platz Kann nimmer fahren. Einfach gehen lassen. Einfach abbrechen. Warum? Weil sie Fahren verlernt haben. Jetzt fahr. Alter, warum ist der Russell so schnell, viel schneller wie? Achte auf das Untersteuern im Windschatten des vorausfahrenden Autos. Versuch, so schnell wie möglich vorbeizukommen. Wieder los, los. Davor. Du musst vor den Kurven bremsen. Wir wollen keine Strafe aufgebrummt bekommen. Ist scheißegal jetzt, Alter. Ich fahr jetzt mit drei ausgestreckte Ellbogen einfach alles nieder. Hallo. Sollst du weniger Qualität anbieten, du? Ja, Stockcar-Rennen. Bei armer Kater. Warum armer Kater? Der, wo das alles wieder rausschneiden darf. Da die ganzen Crashes und alles sind. Was du dir für eine Zeit gemacht hast. Hülkenberg. Wir haben eine Zeitstrafe erhalten, die mit der Gesamtrennzeit am Ende verrechnet wird. Ja, ganz ehrlich, die Zeitstrafen hab ich verdient. Oh, sauber, du bremst. Ich fahr aa, wie ihr gseht, wie Sau. Ups, Entschuldigung, Verstappen, hast mer a wenig schnell bremst. Hallo! Komm halt net ei. Alter, ganz ehrlich, bin froh, wenn die ganzen Bots irgendwann einmal KI haben. AI wartet schon. Säge. Fahrt net auf die Ideallinie, tun alles dafür, dass sie auf der Ideallinie fahren. Scheißegal, jetzt ich fahr da durch. Wir haben jede Bande mit, die ich krieg. Wart nur drauf, dass ich disqualifiziert werd. Ja, wenigstens haben wir am Samstag Qualitätscontent gebracht, gell? Aber apropos, das musst du aber heit aa a wenig schauen. Kann man wenigstens heit, kann man wieder Wreckfest spielen. Ja, ich bin im richtigen Modus drin. Okay, der Abstand zum Vordermann beträgt 2,0 Sekunden. Geh weg, Verstappen, is bald wieder weg. Sagt zum Mikro-Content und sagt, Verstappen ballert die weg. Aber wenn es hinten einsetzt und die aber raus müssen, das packe die enge Kurven net, dann. Ah, jetzt müssen wir ein Ding wieder aktivieren. Was musst du aktivieren? Dass man mehr Schaden kriegt. Ja, anders. Ah, super. Achtung, Achtung! Achtung, Achtung. Warum hab ich jetzt wieder net einlenken können? Gelbe Flaggen voraus. Das ist schon wieder ein Scheiß. Grüne Flagge, das Rennen geht weiter. Okay, Abstand zum Teamkollegen, 6,3 Sekunden. Ja, ich mach halt aa kein Qualitätscontent mehr. Warum bist du hinter mir? Was? Na. Ich bin net hinter dir. Ja, das ist der Gasly. Alter, Leclerc, verpiss dich. Einfach, verpiss dich einfach, bitte. Ich fahr wie eine gesenkte Sau. Aber der Perez fahrt mir trotzdem davon. Brems net zu hart, Gacko. Die Kurven, das oft einmal Wahnsinn ist. Perez, gleich erster Katz. Nein, oh, der war knapp. Geh mal die Arschhuib. Jetzt fahren wir ein wenig schnell um die Kurven rum. Loffst du hier? Genau, nach der Grün fährst du wieder davon. Wo wir dann die Kurven kommen. Ja, meine Reifen haben schon 26 Prozent. Sehr gut, reife Leistung. 25. Wir nähern uns dem Boxenstoppfenster. Du wirst mit harten Reifen weiterfahren. Unser Abstand zum Auto vor uns beträgt 1,7 Sekunden. Ja, jetzt fahren wir wieder gescheit ein wenig. Ich mach immer so, wo ich wieder ein wenig. Ein wenig Ellenbogen kannst du machen, weil die Dreh ausweichen, da wo ich nicht wirklich fahren würde, so. Schau hin. Richtig schön überholt, ohne Ellbogen. Ich seh's leider nicht. Genau, und dann kommt die Gräde, DRS-Zone und dann. Na gut, dass die im DRS packen, is eh klar. Hamilton, ach, komm. Versteh, mir geht es echt auf die Nerven, dass die so langsam um die Kurven nochmal schleichen. Ich weiß ach net, wie das is, wenn's du a wenig schwieriger machst, ob's dann schneller fahren. Weißt, wie ich mein? Weil irgendwo muss ja die Schwierigkeit liegen dann. Die Kurven is nur langsam. Aber dann kommen se aus der Kurven trotzdem so schnell raus. Oh, ich bin so blöd. Also beide Ferrari vorn haben. Okay, du bist deinem Vordermann um weniger als eine Sekunde auf den Fersen. Mach dich bereit, mit DRS zu überholen. Was der Hamilton sein Karren noch net in Banden eingesetzt hat. Bin ihm schon wieder eingefahren jetzt. Das geht ihm echt auf die Nerven. Weil der Verstappen, der holt sich vorne auf den ersten Platz wieder wie Sau. Du bist doch gar net am ersten Platz. Nein. Weil ich schon zweimal in Banden eingefahren bin. Ah, ich hab mal Lelek jetzt. Ungefähr in drei Runden oder so. Oh, und schon wieder in Banden eingefahren und Abkürzung. Wieder mal. So. Heit haben wir e wenig ruhiger wie am Samstag, find ich. Das stimmt. Ja, ich muss mich voll konzentrieren, weil die Streck, wenn du einen Fehler machst, bist du weg. Ja. Diese Runde, diese Runde. Jetzt mach Druck. Der Abstand zum Auto vor dir beträgt 1,7 Sekunden. Und ich bin rausgefahren. Gut, dass der Schaden aus ist. Du vergrößerst das Polster zwischen dir und deinem Verfolger pro Runde um einige Sekunden. Fahre für drei Runden weniger als 6 Sekunden von der Strecke ab. Okay, hör zu. Es ist gut, die Ellbogen etwas auszufahren, aber nicht auf diese Weise. Ich darf drei Runden keine Kollisionen machen. Ich darf vier Runden keine Kollisionen nicht machen. Leclerc, das heißt, du musst die auf legale Weise überholen. Aber das kriegen wir hin. Warte, aber ich check nochmal die Kurven. Das heißt, du musst ein wenig schneller sein, die Kurven. War jetzt schön, wenn ich einen Verstappen noch kriege vom Boxenstopp. Ah, DRS. Vergiss nicht, diese Runde in die Box zu fahren. Beachte deinen Abstand zur Tempolimitlinie und fahr nicht zu schnell. Da. War noch nix in der Box, ja. Ich bin jetzt in der Box. Genau deshalb fahr ich nicht in die Box, ja. Da bist du, du warst jetzt über Start und Ziel gewesen. Ja. Na, zeittechnisch war's nicht gegangen. Aber nur 6 Sekunden gehabt haben. Oder so. Is ja wurscht. Hol ich nächste Runde rein, is ja egal. Bin auf jeden Fall Fahrer des Tages. Vom letzten Platz am ersten jetzt grad, als dieser Box eingefahren hat. Gasly! Gasly! Nein, ich bin an der Bande hängen geblieben. Ja, jetzt hat die nächste vorn Box jetzt. Bist du wieder vorn. jetzt musst du nur noch einmal stoppen. Noch ein Boxenstopp. Boah, schalt da, lenk ei. Optimale Boxzeit. Los, los, los! Großartiger Boxenstopp. Die Zeit war besser, als wir dachten. Zum Glück kein Schaden oder irgendwie sowas. Kein Fehler. Gib jetzt Gas. Die Reifen sollen schließlich ein bisschen warm werden. Ah, bin Dritter. Verstappen hab ich 2,7 Sekunden. Sainz fahrt awwer noch. Boah, die Kurven sin jetzt weit aufgenommen. Awwer es fahrt Medium, is zwar. Ja. Oh, und ich hab massive Fehler gemacht. Der Perez fahrt aa alternativ. Mal schauen, ob der Lelek auf mich aufholt mit Medium. Bestimmt. Awwer aa nur für die Anfangszeit. Weil deine langlebiger han. Ja. Ja, ich werd den Verstappen jetzt aa net so schnell einholen. Wahrscheinlich irgendwann auf die letzten Runden dann. Geh ich davon aus. Außer ich hau jetzt wirklich kei Fehler net rein. Warum bist du jetzt nochmal in die Box eingefahren? Ah, nein, es war der Sainz, also. Bin in die Box eingefahren. War der Sainz. Wieder en Kurvenfehler gemacht. Sauber Kurven schneiden wie immer. Oh, du sollst dich echt aufs Autofahren konzentrieren und net währenddessen deinen Stream schauen, gell? Nein. Ja. Du sollst net. Doch, weil ein Chat. Ich fahr sogar mei Bestzeit mit. Obwohl ich währenddessen in deinem Chat reingeschaut hab, wo jemand reingeschrieben hat. Du hast das Ziel erreicht. So, der Abstand zum Teamkollegen liegt bei 7,3 Sekunden. Ja, ich fahr gut auf den Verstappen auf, aber dann mach ich wieder Fehler. Dann is er weg. Ja, die Danke, Fehler, ne? Ja, um die scheiß Pirelli-Kurven net umgekommen. Abstand zum vorausfahrenden Auto, 2,6 Sekunden. Wenn du weiter so die Kurven schneidest, brummt dir die Rennleitung eine Strafe auf. Oh shit, Gelb kann tatsächlich kritisch werden. Warum? Ich hab jetzt schon 14 Prozent von rechts. Ich hab 5 Prozent. Haben aber noch acht Runden. Wie viele Runden hast du jetzt auf deiner schon gefahren? Weiß net. Nach der siebten Runde bist du eingefahren, oder? Boah, ich glaab, achte. Ich bin achte, eigentlich. Oder was, neinte? Dann bist du, du hast das neinte. Dafür. Wart, ich kann's dir gleich sagen. Vier Runden quasi oder fünf Runden. Auf 14 Prozent. Also. Vier Runden han se halt. Ja, dann nochmal 2 x 14. 28. Weil der Verstappen mit mir reingefahren ist. Ja, auf 42 Prozent ist das schon wahrscheinlich. Oder auf 50. Reifen. Ich glaub, ich hol's sogar auf mich auf. Ja, du bist grad schon wieder so weit weg. Boah, gut, dass gut gegangen ist jetzt. Ich darf nur die Kurven nimmer so falsch nei. Problem ist, ich überhol den Verstappen und dann muss ich nochmal 3 Sekunden auf ihm ausfahren. Ja. Gut nah dran warst du jetzt schon, gell, an ihm. Ja, ich bin die ganze Zeit und dann mach ich wieder einen Fehler und dann ist er wieder weg. Zu wenig konzentriert bleiben. Wenn ich die scheiß Pirelli-Kurve nicht hinkrieg. Die letzte, oder was? Nein, da die dritte jetzt, die langgezogene. Du fährst den achten Gang, dann schaltest den siebten runter in den ersten Kurve, dann schaltest den sechsten runter in den anderen und dann spielst du eigentlich nur einmal nur mit Gas und mit der Bremse. Wir können nicht zulassen, dass sie uns zu lange aufhalten. Versuchen wir also, so schnell wie möglich vorbeizukommen. Los, los! Ich muss vor Runde 18 muss ich den Verstappen überholen, hab ich jetzt auf Akku gekriegt. Ich muss jetzt eine Runde mit 1,36 fahren. Weil ich da keine Strafe nicht gekriegt hab. Nein, nein, nein. 1,2 Sekunden kriegt er jetzt nicht. Aber nächste Runde. Das macht mir aber zur Zeit wieder mehr Spaß wie Assetto Corsa, gell, Formel 1. Ja, da, ja. Also wenigstens mit KI-Gegner spielen kannst. Ja. Ah, Gas runnergegangen. Fehler. Wieder kein DRS nicht gekriegt. Aber jetzt in der zweiten DRS-Zone. Bleibst du da? Schaut zumindest gut aus mit deinen 0,6 Sekunden. Nein, nicht davor fahren, nicht davor fahren. Okay, super. Du hast das Ziel erreicht. Gute Arbeit. Ich hab noch. Respekt. Aber er sitzt mir richtig im Sack drin. Fahr einfach ruhig weiter. Wenn er dich wieder überholt, überholst du ihn wieder zurück. Jetzt ist er auch da. Nur zur Info, ein paar Sensoren zeigen uns merkwürdige Daten an. Das muss dich nicht beunruhigen, es sind nur fehlerhafte Daten. Mach einfach weiter so. Ich sage Bescheid, falls wir echte Probleme bemerken. Ja. Wenn du auf die Ideallinie fährst, hat er's ziemlich schwer, dass er dich überholen kann. Weil er selber weit ausgedruckt oder er bremst stark eine. Ja. Wieder rechts vorn 27 Prozent. 12. Ich nemm nur noch vier Runden. Waren die gelben doch e gute Entscheidung. Nein, selbst auf die Harten schaffst es du. Scheiße, verbremst. Die Sektor verschießen. Meine persönliche neue Bestzeit, ja. Weil die hol ich auf keinen Fall mehr ein. Oh, ja, 3 Sekunden. Hab ich jetzt dran? Oh, doch net, hab's noch. Ich hab 3 Sekunden Strafe gekriegt. Das heißt, ich muss nur 3,5 Sekunden nachholen. Boah, spät bremst. Da muss ich net, weil ich auch 3 Sekunden Strafe hab. Ich muss 6 Sekunden nachholen. Das Auto hinter dir fällt zurück. Es bildet sich langsam eine Lücke. Ich möcht nur über 3 Sekunden mit Verstappen kommen. Ja, genau so soll's bleiben. Das is alles, was ich möcht. Nein! Okay, dritter Platz. Ah ja, das fährst schon aus, ja. 1,5 Sekunden noch. Sick. Das schaffst schon noch. Hast du verbremst? Ja. Schon wieder den dritten Sektor verschissen. Wieder der erste und zweite Wackerei gewesen, wie grad immer. Oh, Brems. Warum heizt du so auf mich? Nein! Oh, eingeblankt. Weil ich 6 Sekunden außerfahren muss auf den Verstappen. Wenn ich die überhole, muss ich. Zeit aber zählen. Wenn ich die überhole, muss ich theoretisch auch noch mit 3 Sekunden außerfahren. Oh, leck, hab ich mein ERS ausgeschaltet? Ja. Ich hab 6 Sekunden. Muss ich nur halten. Okay, letzte Runde. Bringen wir es zu Ende. Nur fertig bringen. Ach, was du nicht sagst, dass ich vor den Kurven bremsen muss. Oh, erster Sektor lila. Ich möcht di echt net wegrammen, gell? Jetzt noch. Ich geh, wie's Lenkrad geflogen ist. Was? Das Lenkrad ist geflogen. Meins? Ja. Nein, es hat grad, weil ich voll mit dem Körper drüber geballert bin. Ich hab grad, Entschuldigung! Oh, nein! Nein! Ich hab zu viel Überschuss gehabt. Ja. Ich hab's verschenkt. Ach, nein. Ich hab's verschenkt. Nein. Ich hab's verschenkt. Ah, shit. Aber jetzt zumindest hat noch DRS von mir gehabt hast. Und das war das Ende eines phänomenalen Großen Preises von Miami. Die Sieger waren heute wirklich in einer anderen Liga. So is net wie gehaut. Drei Rennsiege sind für das Selbstvertrauen in der Meisterschaft enorm hilfreich. Die Energie stimmt. Jetzt liegt es an den anderen, diese Siegesserie zu stoppen. Und hier sind sie auf dem Weg zum Podest. Ein hart erkämpfter Sieg heute für das Team, den es mit Sicherheit auskosten wird. Der Gewinner von heute, Team Williams. Alter. Bin schon wieder richtig fertig. Is net ausgegangen. Hallo. Hallo. Oh. Dass ich das jetzt noch so verschenkt hab. Ja, weil du leider in mein Ding gekommen bist. Windschatten und DRS. Dann hast du auf der gleichen Ding Ich hab 8 Sekunden gehabt. Ich hab über 9 Sekunden gehabt. Dann hab ich Panik gekriegt, dann hab ich sogar im ersten Rückwärtsgang, wo ich dann erstmal rückwärts gekommen bin, erstmal gleich wieder vorwärts Gas gegeben. Oh, schade. Wertungsrivalität, ja, mit dem Stroll. Eine Rivalität jetzt. Ja. Aufmerksamkeit, Alter, ich bin Aufmerksamkeit eins runnergegangen. Obwohl ich die Missionen für Aufmerksamkeit gemacht hab. Wir haben eine Fertigungsexpertin auf Maxed, gell? Die Wertung nehmen mit der Zeit automatisch ab, ja. Aber eher, weil ich so viel Verwarnungen gekriegt hab. Ja, ja. Dynamisches Ziele erfüllt 2. 88 plus, Alter. Kann dir gar net sagen, was das is. War das das, wo du die Trainings machen musst, oder wie? Ja, na, dynamische Ziele is das, wo sie doch gehabt han, hey, während der Fahrt quasi so is Verstappen überholen oder sowas, keine Kollisionen machen. Ach so, das meinst du. Ja, okay. Weil der Strategieanalysten is zurückgegangen. Weil das keiner geschafft hat von uns zwei. Zumindest der auf Level 1 is aufgegangen. Ja, aber der Fertigungsexperte, den haben wir vorher schon max gehabt. So. Bin im Ladescreen. Alter, ich mag nimmer. Ja, ich aa nimmer. Ich seh schon 11. Muss man aufstehen. Schauen wir noch schnell, was im Kalender drin steht. Sieht so aus, als hättest du eine neue Rivalität. Das ist die perfekte Gelegenheit, der Welt zu zeigen, warum du in diesem Sport Ja, zu den Ressourcen zumindest. Und mir zu zeigen. Ja. Geil, Rotor. Okay, alle neuen Teile wurden gefertigt und wir können sie beim nächsten Grand Prix einsetzen. Das war ein Chassis, oder? Rotor. Also Hydraulik, das war ein Rotor. Antrieb. Antrieb. Ui, wir haben jetzt einen Haufen Zeug freigeschaltet. Wo? Energiespeicherzellen. Also, ja, nein, das haben wir vorher schon gehabt. Haben wir das schon gehabt? Ja. Was war denn Rotor? Wo war denn der drunter? Rotorgeschwindigkeit. Energierückgewinnungssystem. Ja, da war er. Da haben wir jetzt auch Platz 1, gell? Ja. Deshalb müssen wir ja, jetzt, gut. Müssen wir erst einmal auf Chassis gehen. Die Bremsscheibenbreite brauchen wir. Genau, das kriegen wir aber erst, wenn wir mehr Hydraulik haben. Passt. Und erst. Dann sage ich auf Wiederschauen. Dankeschön fürs Einschalten. Schaut gern beim Olli vorbei, damit ihr die andere Sicht auch seht, was so ist passiert ist jetzt im Rennen. Wie er noch schön einen Sieg verschenkt hat, leider. Wie gesagt, schaut auf Social Media vorbei, bei mir, beim Olli. Seht richtig lustige Clips. Und auf YouTube abonnieren, Glocke aktivieren. Bis zum nächsten Mal. Macht's es gut. Habe die Ehre. Passt. Männer, ich hau auch. Es war wieder ein Fest. Es ist jetzt ein wenig heute ein kürzerer Stream gewesen, aber schaut's mir auf Tour. Wir morgen wieder ein wenig aufstehen, hilft ja nicht. Wünsche euch noch einen schönen Abend. Schaut's beim Gruber vorbei, die andere Sicht, wisst ihr eh. Lasst ihm ein wenig Liebe da. Und schaut auf die Social Media Kanäle dabei, wisst ihr eh, wie's ist. Dann habe die Ehre. Habe die Ehre.